Hallo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Farmerama-Video. Ich wollte nur mal sagen, manche Leute, die Übermengen an Handwerksprodukten haben und nicht wissen, wohin damit, bitte schickt mir ein paar Handwerksprodukte. Ich habe so sehr wenig Handwerksprodukte, auch wenn ich jetzt 3 Apfelmarmeladen verlost habe. Mein Name ist Mr.Morgens02 Ich lasse das Video noch ein bisschen laufen, da könnt ihr euch den Namen so lange ein bisschen angucken. Dann mache ich Stopp. Tschüss.